진진무비 구독, 좋아요. 1945년 2차 세계대전이 끝나가는 시점, 독일군이 서부전선을 종군하던 중 헤롤트 이병은 탈영을 감행하는데, 그의 뒤를 바짝 쫓아오는 헌병들, 독일의 패망이 다가오는 가운데 독일군의 기강은 해이해졌고, 이 때문에 탈영하는 군인들이 속출해 발견 즉시 즉결 처분되었죠. 운 좋게 목숨을 구한 헤롤트는 근처 민가를 배회하던 중 버려진 공군 차량 한 대를 발견하고, 그 안에서 깔끔하게 다려진 공군 대위의 군복을 발견하죠. 추위와 호기심으로 입어본 군복은 바지 기장을 제외하고 마치 그의 맞춤 옷인 양 딱 들어맞았는데, Danke. Vielen, vielen Dank. Die Hose ist zu lang? Entschuldigung. Was haben Sie gesagt? Was habe ich gehört da? Ja? Na los, lauf! Lauf um dein Leben, du kleines Schweinchen. Na los, lauf! 한참 대위놀이에 심취해 있었을 그때, Freitag, Walter Freitag meldet sich zur Stelle, Herr Hauptmann. Hab meine Einheit verloren. Und bitte gehorsamst mich Herrn Hauptmann unterstellen zu dürfen. 갑자기 나타나 대위 군복을 입은 헤롤트에게 경례를 하고 진흙탕에서 차를 빼 문까지 열어준 뒤 스스럼 없이 아첨을 하는 프라이타크 일병. Was erlauben Sie sich eigentlich? Jetzt zeigen Sie mal Ihr Soldbuch. Hab meine Einheit Seien verloren. Sie still. Desertiert sind Sie. 헤롤트는 프라이타크 일병에게 들키지 않기 위해 일부러 압박을 가하고 차에 있던 사과로 그의 끼니를 챙겨주는 척하며 마치 진짜 대위라도 된 듯 운전을 시킵니다. Dann finden Sie uns mal eine Wirtschaft. Jawohl, Herr Hauptmann. Dunkel wie in meinem Arsch hier, Herr Hauptmann. 마을에 도착해 여관으로 향한 헤롤트. Heil Hitler! Hitler. Ich persönlich nehme, Herr Hauptmann. Uniformen sind nur kein schöner Anblick mehr. Aber die Dinge scheinen mir noch schlimmer als befürchtet. Name? Name? Na, bezüglich der Plünderung durch Deserteure. Was haben sich die Gauner geholt und was war es wert? Bitte, für die Rückerstattung. Die Partei sorgt schließlich noch immer für Recht und Ordnung. Heil Hitler! Heil Hitler! 빠르게 머리를 굴린 헤롤트는 군인들이 약탈해간 물자를 보상해주겠다며 주민들의 환심을 샀죠. 덕분에 의심을 풀고 식사까지 배불리한 헤롤트. Herr Hauptmann! Ja, mein. Er hat geklaut. Muss Ordnung gemacht werden. Zeit, sich den Braten zu verdienen. 의심받지 않기 위해 망설임 없이 방아쇠를 당긴 헤롤트. Morgen pünktlich 5:30 Uhr wecken. Jawohl. Danke. 다음 날, 일찍 마을을 벗어나 이동하던 헤롤트는 근처 민가를 점령한 또 다른 탈영병 무리를 마주칩니다. Jetzt erstmal Achtung! Und zwar Dalli! Na los! Einsatzgebiet ist aber die andere Richtung. Deserteure, hab ich doch gleich gesagt. Antworten! Wir wurden von der Truppe versprengt. Herr Hauptmann? Habe ich was gefragt? Also, Herr Hauptmann, melde Gehorsam. Bitten Herrn Hauptmann, uns unterstellen zu dürfen. na gut, setzt euch. Ich habe einen Auftrag zu erledigen, hier hinter der Front. Und dabei brauche ich Hilfe.
Ihr werdet mir helfen. 헤롤트는 즉석에서 자신의 이름을 딴 헤롤트 특수 임무부대를 만들어 탈영병들을 자신의 휘하로 넣죠. Auf die Leibgarde Herold. Gemeinsam ist man stark. 두 명의 낙오병사까지 합류한 뒤 이동 중이던 헤롤트 부대. Stopp! Flieger! Nochmal! Weiter! Herr Hauptmann! Wo sollst du überhaupt hingehen? Einsatzgebiet ist geradeaus. Feldjäger! Alle mal aufstellen! Sollbücher ran! 대위 옷을 입기 전까지 헌병에 쫓겼던 헤롤트는 혹시라도 얼굴을 알아보는 사람이 있을까 두려워졌는데 하지만 그것도 잠시. Als verdienter Hauptmann der deutschen Luftwaffe verbitte ich mir diese respektlose Behandlung. Sie wollen also Ihr Soldbuch nicht herzeigen? Einem Unteroffizier, der mich wie ein Verbrecher behandelt? Können Sie mir erklären, warum Ihre Truppe ohne klaren Marschbefehl ist? Wir sind auf Sondereinsatz. Sondereinsatz. Vollmacht von ganz oben. Vollmacht vom Führer selbst. Auch das werde ich übrigens in meinem Bericht vermerken müssen. Das können Sie mir glauben, Herr Hauptmann Sichner. 결국 꼬리를 내린 대위는 헤롤트에게 앞으로 이런 검문이 많을 거라 조언해주는데 Ich begleite Sie auf Ihrer Kontrolle. Mach mir für meinen Bericht erst an ein Bild von der Lage und werde womöglich auch gerne mit zulangen. Heil Hitler! Hitler. 협조하는 척하며 불신 검문을 피하는 데 성공한 헤롤트는 헌병대에 합류해 마을을 지나가다 자신을 쫓던 융커 대위를 마주치죠. Wir kennen uns doch. Greta? Narvik. 1940. Haarig. Ich vergesse kein Gesicht. Uns fällt's bestimmt noch ein. 그렇게 도착한 탈영병 임시수용소. Ich gebe einen aus. Ah! SA-Führer Schütte. Ihm untersteht die Wacheinheit des Lagers. Das hier ist Hauptmann Herold. Heil Hitler. Heil Hitler. Bin ich froh, Sie zu sehen. Endlich passiert was. Wir warten schon seit Wochen auf ein Standgericht. Hauptmann Herold ist nicht vom Standgericht. 슈테와 융커 대위의 대화를 들으며 빠르게 머리를 굴린 헤롤트는 이곳 수용소에 있는 90명의 탈영병들이 즉결 처분이 법적으로 불가하여 골머리를 앓고 있다는 사실을 알게 되죠. So einen Notstand darf man nicht ignorieren. Vielleicht gibt er sogar mehr. Ich will nichts versprechen. Erstmal muss ich mir natürlich ein Bild machen von der Lage. Und dann wäre da noch die Unterbringung und Verpflegung meiner Truppe. Sie bringen das mit den Gefangenen in Ordnung und wir kümmern uns selbstverständlich um Ihre Truppe. Na, dann wollen wir mal. Also, ich muss los. Schütte. Sie übernehmen das. Hauptmann Juncker! Jetzt will ich's aber doch wissen. Was? Na, woher wir uns kennen? Ach so. Komm einfach nicht drauf. 끝까지 의심하던 융커 대위는 골머리를 앓던 수용소 문제를 해결해 줄 것 같은 헤롤트의 모습에 만족스럽다는 듯 수용소를 떠나죠. Alles antreten. 대위 옷을 발견하지 못했다면 자신의 모습일 수도 있었을 탈영병들 모습에 잠시 당황한 헤롤트. Was hab ich gesagt? Raus! Sie werden das Standgericht also selbst abhalten. Endlich passiert was. Brockhoff! Alle Gefangenen sofort einfahren und sollen sich ja nicht in den Fenstern blicken lassen. Bei Zuwiderhandlung sofort schießen. Heben Sie eine Grube aus. Diese Verbrecher brauchen keine Särge. Alles klar. Herr Hitler, schauen Sie sich das an. Was zum Teufel geht hier vor? Herr Hansen, darf ich vorstellen? Hauptmann Herold. Vorerst nichts weiter zu unternehmen, weil ich in der Zwischenzeit mit meinem Vorgesetzten Kontakt aufnehmen muss. 수용소 처벌 방법에 불만이 있던 슈테의 도움으로 상부에서 진짜 권한을 얻게 된 헤롤트는 본격적으로 처형을 시작하는데
구덩이에 수용자를 몰아넣고 대공포로 학살한 후 부활을 시켜 확인 사살까지 하는 헤롤트의 모습은 악마가 따로 없었는데요. 그 모습을 지켜본 수용소장이 상부에 보고하지만 이미 슈테의 전화를 받은 데다 양쪽의 혼란으로 소통이 원활하지 않아 별다른 조치가 이루어지지 않았죠. Kommen Sie, ich nehme Sie mit ins Dorf. Ich glaube, dass den bunten Abend von Herold können wir uns getrost schenken. Mit Ihrer Erlaubnis werde ich mich bis zur Hauptmann Herolds Abreise vom Lager fernhalten. Ja, von mir aus. Ist ja eh bald vorbei. 더 이상 막힐 것이 없어진 헤롤트는 거의 수용소를 점거한 수준이었는데요. 한바탕 파티를 열고 술까지 얼큰하게 들이킨 이들은 명령에 불복종했던 이들을 끌어내 게임을 하듯 학살합니다. Deserteure plündern und vergewaltigen, terrorisieren die zivile Bevölkerung, gefährden unsere kämpfenden Kameraden. Damit muss es ein Ende haben. Ich erwarte eine schnelle und effiziente Bereinigung. Bloß nicht zimperlich sein. Heil Hitler! Heil Hitler! Wegen der Hose. Die war zu lang. Aber jetzt passt sie ja wieder, Gott sei Dank, Herr Hauptmann. Ja, das bin ich. Der Hauptmann. Herr Hauptmann, der Volkssturm ist wieder da. 영국군의 습격에 초토화되고만 수용소. 혼란한 와중에도 코트와 정모를 착용한 헤롤트는 부하와 수감자를 가리지 않고 전부 모아 임의로 계급을 부여합니다. Vaterlandsverräter! Ich bin Hauptmann Herold. Ich werde jedem Vaterlandsverräter den verdienten Lohn auszahlen. Ich werde an diesem Ort wieder für Recht und Ordnung sorgen. Freitag. Fragen Sie nach dem besten Haus im Ort. 또 다른 마을에 자리를 잡아버린 헤롤트와 그의 부하들은 검문을 핑계로 약탈을 일삼고 밤마다 방탕한 파티를 즐겼죠. 결국 헌병대가 들이닥치고서야 발각되고만 헤롤트의 사기극. Das unbefugte Tragen einer Offiziersuniform, die Veranstaltung eines Massakers in Lager Nummer 2. Entschuldigung, aber rechtlich ist der Fall doch völlig klar. Dieser Mann ist unweigerlich zum Tod durch den Strang zu verurteilen. Ich weiß nicht. Mir scheint das übertrieben. Unter den gegebenen Wirren der Zeit Herold doch gar nicht so abwegig. Aber der Wehrmacht schließlich keinen nennenswerten Schaden zugefügt. Bei mir hat sich Herold immer als Offizier verhalten. 패망의 시기가 다가오자 판단력이 흐려진 간부들은 헤롤트의 행동이 군인다웠다며 그를 변호하고 결국 목숨을 건진 헤롤트는 그곳에서 도망치는 데 성공하죠. 하지만 얼마 뒤 도망친 헤롤트는 빵 한 덩이를 훔친 죄로 영국 해군에게 체포되어 과거 범죄가 발각되며 21살의 나이로 처형되고 맙니다. 영화 더 캡틴은 2017년에 개봉한 영화입니다. 픽션으로도 놀라웠지만 영화는 실제 사건을 토대로 만들어졌다고 하는데요. 실제로는 영국군의 체포 후 수용소 부지로 끌려가 자신이 학살한 이들의 유해 발굴 작업에 동원되었다고 합니다. 실제 처형 당시 나이도 21살이라고 하네요. 지옥과 같았던 군대에서 목숨을 걸고 탈영해 죽을 위기에서 살아난 헤롤트가 우연히 간부의 군복을 발견해 권력을 손에 쥐게 되며 점차 자신을 쫓던 장교와 같은 괴물로 변해갔는데요. 헤롤트가 점점 권력에 빠져 괴물이 되어가는 과정을 맞지 않던 바지길이로 표현하지 않았나 싶습니다. 오늘 리뷰는 여기까지고요. 저는 다음 영화로 돌아올게요. 안녕!